Danke, dass ich heute gesund aufgewacht bin, atmen, sehen, hören, riechen, schmecken, fühlen, laufen und mich bewegen kann. Danke, dass ich in einem so wunderbaren Bett sicher im Trockenen und Warmen schlafen durfte und nun vital, fit und gesund in den Tag starte. Ich bin gespannt, was das Leben heute Tolles für mich bereithält. Welche Energie, Raum und Bewusstsein, wie kann ich heute anders sein, was kann ich heute tun, was es mir erlaubt, einen fantastischen Tag zu haben und eine großartige Realität zu kreieren. Alles, was nicht erlaubt, dass sich dies zeigt, zerstöre und unkreiere ich jetzt. I know wrong, good and bad, put and pogg on and shots, boys, poets and beyond. Ich freue mich darauf, heute mein wahres Selbst zum Ausdruck zu bringen und der Welt lächelnd entgegenzutreten. Ich habe immer mehr als genug zu essen, zu trinken, tolle Kleidung, bin mobil und habe großartige Beziehungen und ein Umfeld, welches mich supportet. Ich liebe das Leben und mein Leben wird noch von Tag zu Tag großartiger. Wie darf ich mir das heute beweisen? Heute und immer gehe ich respektvoll und freundlich mit mir und anderen um. Ich lebe jetzt meine Berufung, in der ich meine Talente und Fähigkeiten so zum Ausdruck bringen kann, dass ich immer gesund, glücklich und erfüllt bin und damit meinen Lebensunterhalt leicht, frei und mit Spaß verdiene. Mein Einkommen wächst stetig. Auch heute bin ich offen, Geld aus allen Quellen zu empfangen. All of life comes to me with ease, joy and glory. Ich liebe es, Geld auszugeben. Ich bin immer im Vertrauen. Ich kann immer alle meine Rechnungen pünktlich, locker, leicht und freudvoll bezahlen und habe dann immer noch mehr als genug Geld übrig. Ich bin so reich, sicher, beschützt, gesund und glücklich. Alles, was ich mache, ist von Erfolg gekrönt. Ich bin immer in meiner Mitte, Ruhe und Gelassenheit und kann mich jederzeit entspannen. Ich erlaube mir heute Spaß und Vergnügen, Freude und Leichtigkeit. Ich darf mein Leben genießen. Ich höre immer auf meine wahre innere Stimme. Ich bin wichtig, ich bin richtig, ich kann alles, was ich wirklich will. Ich bin gut, so wie ich bin und gehe heute liebevoll mit mir um. Ich finde immer die richtige Balance zwischen Höflichkeit und Verständnis und dem Ausdruck meiner Meinung. Ab sofort und für immer rede und denke ich liebevoll und wertschätzend über mich, meinen Körper und andere. Ich betrachte heute jede Situation erstmal in Ruhe, nehme sie und meine Gefühle dazu an und reagiere erst dann, wenn es die Situation erfordert. Alles Geld, jede Bezahlung, jedes Gehalt, jeden Lohn, jedes Geschenk und jede finanzielle Zuwendung habe ich verdient und darf sie dankend annehmen. Ich bin gut genug, ich wertschätze mich immer. Ich achte heute meine Grenzen. Ich bin so dankbar für diesen tollen Tag und für alles, was ich habe und bin. Ich darf heute und immer erfolgreich, gesund, schön, reich, glücklich, klug und in Frieden und Sicherheit sein. Alles, was das nicht erlaubt, zerstöre und kreiere ich jetzt. Right and wrong, good and bad, pot and pockle, nine shorts, boys, poets and beyonds. Ich darf sichtbar sein und mich so zeigen, wie ich bin. Ich erwarte heute in allen meinen Angelegenheiten auf jede erdenkliche Weise Fülle, Freude, Erfolg, reichliche Versorgung und Gesundheit. Ich treffe nur die besten, tollsten, höchsten, zuverlässigsten und kompetentesten Menschen. Es ist stets bestens für mich gesorgt. Überall sehe ich wunderbare Möglichkeiten. Ich bin gesegnet und gedeie in jeder Hinsicht. Ich bin offen für mehr Wohlstand in meinem Leben und ich öffne mich für die unendlichen Möglichkeiten des Lebens, heute einen fantastischen Tag zu haben. Ich bin allem gewachsen. Ich empfange jetzt Gutes aus bekannten und unerwarteten Quellen. Das Universum meint es gut mit mir. Unerschöpfliche Reichtümer, die meine kühnsten Träume übertreffen, fließen mir zu. Ich bin über alle Maßen gesegnet. Ich verdiene nur das Beste und ich akzeptiere jetzt nur das Beste, denn ich bin wertvoll. Ich verdiene es, ich darf es und ich erlaube es mir, mich eines erfüllten und liebevollen Lebens zu erfreuen. Ein erfülltes Leben ist mein Geburtsrecht. Ich nehme jetzt dieses Recht in Anspruch, denke heute nur das, was ich wirklich von Herzen denken will, um mir mein Traumleben zu erschaffen und lasse alle negativen Gedanken hinter mir. Ich bin Schöpfer in meiner Welt und ich entscheide mich dazu, heute nur das zu denken, was der Erfüllung meiner Wünsche dienlich ist. Das Leben unterstützt mich. Ich vertraue dem Leben und das Leben ist immer für mich da. Ich bin jederzeit sicher und geborgen. Heute gebe ich mir selbst die Liebe und Aufmerksamkeit, die ich mir von anderen wünschen würde. Ich lade das Gute in mein Leben ein und ich bin offen, dies zu empfangen und dankend anzunehmen. Ich erkenne heute die Wunder in meinem Leben, denn es geschehen Wunder über Wunder in meinem Leben. Ich kenne meine Größe und ich ehre meinen Wert. Ich erfülle mir heute selbst alle meine Bedürfnisse. Ich darf Spaß und Vergnügen haben. Mein Leben darf leicht und freudvoll sein. Ich lebe in finanzieller Freiheit und Sicherheit. Ich vergebe mir. Ich bin gesegnet. Ich bin frei. Ich finde immer die richtige Balance zwischen Arbeit bzw. Aktion und Entspannung. Alles ist gut in meiner Welt. Alles entwickelt sich stets so, wie es am besten für mich ist. Ich bin immer sicher und geborgen. Und wenn ich mit etwas in meinem Leben noch nicht zufrieden bin, dann ist das okay. Ich schließe heute Frieden damit und fokussiere mich auf das, wofür ich dankbar bin. Es fällt mir ganz leicht, meine Gefühle zuzulassen, positiv zu denken und meine Schwingung zu erhöhen. Ich bin offen zu empfangen und ich weiß, dass sich alles stets zu meinem Besten regelt. Heute erlebe ich Lebendigkeit und Lebensfreude. Das macht so viel Spaß und ich kann es kaum erwarten, endlich mit voller Energie in den Tag zu starten. Wie kann ich heute glücklich sein? Was würde meinen Tag heute wundervoll machen? Alles, was nicht erlaubt, dass dies sich zeigt, zerstöre und kreiere ich jetzt. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all nine, shorts, boys, povets and beyonds.